7 Landfrauen aus 7 verschiedenen Regionen der Schweiz. 7 Bäuerinnen, die gerne ihre Gäste verwöhnen. 7 Nachtessen im Wettbewerb um die beste Regionalküche. Unsere Gastgeberinnen: die Monika Bernhard aus Urtenen-Schönbühl, Janine Fischer von Riechen bei Basel. Aus dem Entlebuch Heidi Hofstetter. Dann sind auch dabei Nicole Reusser aus dem solothurnischen Biezwil. Aus dem toggenburgischen Mosnang Ruth Breitenmoser. Das Vreni Scherwe aus dem bernischen Clavaleyres. Und Tanja Bisacca von Donjo, Kanton Tessin. Das ist SRF bei den Leuten, Landfrauenküche. Es ist Samstagmorgen das Entlebuch im Kanton Luzern. Das ist das Wohnhaus der Familie Hofstetter. Heidi Hofstetter kocht heute Abend einen 3-Gänger für 6 Landfrauen und es gibt mehr als nur Salat. Das bringt sie aber nicht aus der Ruhe. Ich hätte von mir selber erwartet, dass ich nervös wäre, weil ich nicht so gut schlafen kann. Aber ich war, glaube ich, so müde, dass ich einfach schlafen konnte. In der Küche macht sich Heidi an die ersten Vorbereitungen für das Landfrauenznacht. Das ist das, was wieder ein bisschen Geduld braucht. Und ich mir auch selber ein bisschen zureden muss. So, komm, das geht schon. Irgendwie muss man sich halt ja auch sagen, schau, es geht immer ein Möckchen, aber irgendwann haben wir es ja auch geschafft. Heidi hat mehlige Herdöpfel gebraucht für die kunstvollen Türme, die sie als Beilage zum Hauptgang servieren will. Sie stehen wunderbar. Es braucht ein bisschen mehr Kraft heute, aber es lohnt sich. Die Landfrauen sind schon im Entlebuch angekommen und sitzen im Bus. Sie sind Konkurrentinnen und alle wollen den Wettbewerb gewinnen. Und gleich haben sie es lustig. Und jede hat eine ganz eigene Meinung über die Heidi. Heidi ist eine ganz fröhliche, aufgestellte Frau. Sie ist eine typische Entlebucherin für mich, weil sie sehr viel Witz mit sich bringt. Heidi ist ganz witzige und wir vermissen sie jetzt heute auch ein bisschen. Ihre Witze, die wir so hinführen können, die fehlen heute auch ein bisschen. Heidi denkt mir, ist relativ einfach, aber sie weiß ganz genau, was sie will. Mal drauf tun und nachher Gloschen drauf. Jetzt darfst du einen weg. Weißt du, das geht nicht. Schau. Ah, knapp. Halben Zentimeter. Das darf nicht ganz so hoch sein. Aber da unten ein bisschen, gell? Ja, ich würde sowieso. Dann kannst du das nachher brauchen zum Einfüllen. Ja. Und schon ist das erste Problem gelöst. Das ist übrigens die Priska, die ältere Schwester von der Heidi, die hilft. Im Postauto wird gerätselt, was es echt heute Abend zu essen gibt. Also ich gehe davon aus, dass Heidi heute am Abend das Thema Schaf durchzieht. Und zwar in allen 3 Gängen inklusive Dekoration. Lamm. Bei Pierre gibt es sicher irgendetwas mit Lammfleisch. Oder, ja. Oh, wie Fleisch muss ich offen. Ist das etwa nicht blind? Sieht gut aus, schau mal. Sehr schönes Stück. Ist aber schon ein bisschen gross für ein Lamm. Oh Mann, schmeckt es. Schau mal, rechter Mucke. Mit dem Knochen. Ja. Das wird dann noch ein Experiment, den schön rauszunehmen. Ja. Das ist schon ein Schigo von einem ausgewachsenen Schaf. Die Keulen verschwinden für längere Zeit hinter dieser Ofentüre. Niedergaren heisst die Methode und braucht mindestens 2,5 Stunden. Okay. Das Boschi hat sein Ziel erreicht. Neben der Heidi ist der Peter, ihr Mann. Er ist gespannt, wer da so alles kommt. Hoi, Tanja. Herzlich willkommen. Ja, danke. Ja. Herzlich willkommen. Super. Schön. Also das sind jetzt 4
von unseren 5 Buben. Und weil der eine leider nicht dabei sein kann, ist dafür noch eine Freundin von ihm da, sind wir wieder 5. Danke vielmals. Bitte schön. Merci vielmals. Kannst du sagen, dass er abends cool ist? Zum Wohl, Heidi. Danke vielmals. Zum Apero gibt es einen Erdbeere-Wein, eine Spezialität aus Mändlebuch. Du, seid so gut, probiert. Alle haben schon ein bisschen Hunger. Es gibt Joghurt und verschiedene Käse. Alles aus Schafmilch und alles selber gemacht, hier auf dem Hof. Also, liebe Frauen, ich habe ausgetrunken. Für mich ist nämlich Zeit. Ich gehe jetzt in die Küche für euch kochen. Ich wünsche euch noch einen guten Apero. Bis später. Danke. Die Familie Hofstetter hat 250 Milchschafe. Jeden Morgen geht die Herde in einer Einerkolonne vom Stall auf die Weide grasen. Es ist immer wieder ein anderes Plätzchen. So wird alles schön regelmässig abgerasselt. Für uns war es primär wichtig, dass wir auf unserem Betrieb einen geschlossenen Futterkreislauf haben können. Wir haben Graswirtschaft, das ist ein hügeliges Gebiet. Und da passt natürlich das Milchschaf fantastisch rein. Neben dem Garten hat Heidi ein grosses Gewächshaus. In Sachen Gemüse, Salat und Kräuter setzt sie auf Selbstversorgung. Im Gewächshaus habe ich halt im Frühling schon Gemüse und im Herbst länger. Man sieht da beispielsweise auch Kiefeli, die man sonst eigentlich typisch im Frühling macht. Wenn ich die aber erst im Sommer mache, dann kann ich die im Oktober noch ablesen. Das Gewächshaus ist arbeitsintensiv, vor allem wenn man halt so trägt, wie ich das mache. Das ist für mich aber auch ein bisschen Meditation. Ich tue gerne den Morgen so starten, dann habe ich eben die Zeit, meine Gedanken ein bisschen zu fließen und mir den Tag ein bisschen zu teilen. Dann bin ich gerne sicher am Morgen eine halbe Stunde hier im Gewächshaus und gieße. Der Hof Widmen liegt ein bisschen oberhalb vom Dorf Entlebuch und ist neben den vielen Schafen auch das Daheim von 50 Hühnern. Das Schönste an meinem Beruf ist die Vielseitigkeit. Ich kann ja einteilen. Beim schönen Wetter bin ich draussen, beim wüsten Wetter arbeite ich drinnen. Und für mich ist eigentlich als Bäuerin ganz grundsätzlich wichtig, dass ich eine gute Ausbildung habe, dass ich vorbereitet bin für diese Arbeiten. Neben der Bäuerinnenschule hat Heidi auch eine kaufmännische Ausbildung gemacht. Sie ist verantwortlich für die ganze Administration und arbeitet darum viel im Büro. Einmal in der Woche liefert sie die bestellten Eier gerne selber ins Dorf. Das ist eine schöne Abwechslung. In der Küche vom Alters- und Pflegeheim warten sie schon drauf. Guten Morgen miteinander. Guten Morgen, Heidi. Danke vielmals. Jetzt können wir wieder kochen. Gerne. Schönen Tag. Danke Ja. gleichfalls. Ciao, Manni, Tschüss. danke. Ciao, Heidi. Heute zieht Heidi in die Küche. Sie will etwas Spezielles für ihre Familie kochen. Heute gibt es einen Milchschäfertopf. Das ist mit dem Fleisch von unseren Milchschafen. Das kann man auch mit dem Fleisch machen, schon von einem älteren Tier. Ich habe jetzt hier Voressen genommen. Die Heidi ist sich gewöhnt, für viele Leute zu kochen. Am Tisch sitzen immer 2 bis 3 Angestellte, die auf dem Betrieb arbeiten, und die 2 jüngsten Söhne, die noch daheim wohnen. Heute haben auch die 3 ältesten Söhne gesagt, sie kämen gerne heim zum Essen. Darum sind die Portionen noch etwas grösser als sonst. Neben den Tomaten kommen gehackte Zwiebeln und Knoblauch in diesen Topf. Dann wir das noch gut würzen. Das Wichtigste ist natürlich mal eine schöne Portion Kümmel. Und ein bisschen Salz gehört auch rein.
Eine Stunde muss der Eintopf schmoren. Unterdessen führt Heidi ihren Holzherd an. Eine halbe Stunde auf dem Feuer gibt dem Schäfertopf einen ganz speziellen Gau. Neben gehacktem Peterli und ein bisschen Münzen kommen Weinbeere und Trockenreis rein. Zum Schluss wird er mit einer Art Feta, ohne das Produkt von ihren Schafen, verfeinert. So, unser Milchschäfertopf ist bereit. Darf ich es gerade abstellen? Wunderbar. Heute geht anfangen zu schöpfen. Alle 5 Söhne sind noch in der Ausbildung. Man hat sich familienintern darauf geeinigt, dass der Lukas, der Mittler, der einmal den Hof übernimmt. Mal schauen, ob es so schmeckt. Komm, Herr Jesus, sei unser Gast und segne, was du uns bescheret hast. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Einen guten zusammen. So alles schön daheim, rund um den Küchentisch. Es ist fast wie an der Weihnacht. Dann kannst du mir noch Kerne schauen. Schlimm so ist es. Das Gute ist ruhig. Am Morgen früh im Stall warten die Schafe geduldig, bis sie gemolken werden. Sie bekommen ein bisschen Zusatzfutter. Es sind Graswürfel von Hofstetters Wiese. Zweimal am Tag stehen die Schafe vor dem Milchstand an. Immer am Morgen und am Abend. Früher hatten Hofstetters Moninen und Kühe im Stall. Sie haben manches ausprobiert. Ja, wir mussten natürlich zuerst ein bisschen unseren Weg suchen. Mein Mann hat halt immer gesagt, ich möchte gerne melden. Und so haben wir die Lösung gefunden im Milchschaf. Da haben sie im Dorf natürlich gelacht und gesagt, ja, der hat jetzt auf alles ausprobiert. Und ja, jetzt hat der Milchschaf mal gesehen, wie lange er die hat. Oder? Und als ich dann halt nach 5 Jahren immer noch Milchschaf hatte, dann ist mir aufmerksam geworden. Oder? Und irgendwann hat das ein bisschen umgeschlagen in Neid. Und jetzt, wo wir da drinnen sind, jetzt stimmt es absolut für uns. Und dann muss man halt auch lernen, dass man aufs Umfeld nicht immer hören darf, was die sagen. Man muss halt da wirklich den eigenen Weg sehen, sein Ziel anvisieren und das miteinander gehen. Und das ist ganz wichtig, dass man das als Partnerschaft miteinander geht. Putsch, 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 komm. Komm. Was machen die da verdreht, ihr zwei? Hoppala, komm. Die jüngsten Stallbewohner bekommen eine extra Portion Milch. Also da haben wir jetzt Zwillinge, die eine Woche alt sind, und Drillinge, die sogar erst 5 Tage alt sind. Das Lackkornschaf ist sehr ein fruchtbares Tier. Das kann eigentlich in 2 Jahren 3-mal lammern. Das heisst, durch das können wir gestaffelte Ablammungen machen, dass wir das ganze Jahr frische Milch haben zum Verarbeiten. Etwa 200 Liter Schafmilch bringt Peter jeden Tag in die Käse, die gerade neben dem Stall steht und zum Betrieb gehört. Weil es lukrativ ist, bringen 6 andere Bauern aus der Region die Milch von Innenschaft her. Guten Morgen. Guten Morgen, Peter. Der Käsemeister Christian Speicher ist fest angestellt auf dem Betrieb. Heute wird gekäset. Der Adrian ist eine Aushilfe und packt auch mit an. Neben Käse wird hier auch Joghurt und Quark gemacht. Alles aus Schafmilch und gleich alles ganz bio.
Schafmilch hat einen höheren Fett- und Eiweißgehalt als Kuhmilch und ist für viele Leute besser verträglich. Aus diesen Möcken gibt es kleine Weissschimmelkäsli, eine Art Camembert aus Schafmilch. Nach 10 Tagen im Reifenkeller sehen die Käsli dann so aus und jedes wird von Hand eingepackt. Das zweite geht es immer besser. Das ist Irene Brun. Sie ist eine Nachbarin von der Heidi und arbeitet schon ein Zeitchen den Käse mit. Oh, das ist schön. Weisst du was? Ich tue gerade das paar Jahre weg für die Landfrauen am Samstag. Ah ja, das musst du noch nehmen. Jetzt hat es noch. Ja, es macht ja keinen Sinn, dass ich dieses Telefon einpacke, als sie gerade wieder auspacken am Samstag. Das sind so schöne. Ja, das stimmt. Und eine Reserve. Weisst ja nie. Sicher ist sicher, gell? Genau. Die Käsli für die Vorspeise sind schon mal auf der Seite. Höchste Zeit, sich auch mit dem Hauptgang zu beschäftigen. So, und die 2 wichtigsten Gewürze für meine Milchschafkühle kommen vom Garten. Das wird lang. So richtig viel knubbelig. Das gehört einfach zum Schaffleisch. Genauso wie das Rosmarin. Senf, Gewürz, Rapsöl und ein bisschen Chiliöl kommen auch noch rein in die Marinade. Das ist eine Milchschafkühle von unseren Milchschafen. Also von einem Muttertier. Das ist nicht von einem ganz jungen Lämmchen. Das ist vor 10 Tagen geschlachtet worden. Ich musste das eigentlich absichtlich eine Woche vorher schon die Schlachtung bringen, weil ich es gerne gut gelagert. Weil die Lagerung macht auch das Fleisch murben. Das ist ganz wichtig. Da sieht man, das Fleisch ist noch ein bisschen maseriert, durchzogen. Aber das habe ich gerne so, weil das macht ja nachher das Fleisch saftig. So, jetzt lege ich das in eine Glasschüssel und dann kommt das bis am Samstag in den Kühlschrank. Der heutige Abend haben sich Heidi und Peter für sich allein reserviert. Einen schönen Abend für einen Spaziergang zum neu gebauten Schürli. Oh, Halli, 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 Halli. Oh. Oh, Halli, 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 Halli. Hätte ich gerade gehört. Das heisst, ganz allein sind sie nicht. Die Schafe bleiben über die Nacht hier oben auf dem Weidli und freuen sich über Besuch. Sie sind trächtig und haben darum ihren eigenen Stall. Oh, Halli, Halli, Halli. Also man geht ja auch einfach schauen, wie sie zu Weg sind, oder? Und so bis in einem Monat haben da die ersten Tiere Lamm, oder? Und dann nimmt man die ganze Gruppe heim, wenn die ersten anfangen lammern, oder? Dass wir daheim lammern können, dass man besser Kontrolle hat. Und dann tun wir wieder andere da hoch. Seit 26 Jahren sind Heidi und Peter Kuraten und haben zusammen wie Pech und Schwefel. Das war aber nicht immer so. Wir haben, als wir frisch geheiratet haben, waren wir im Thurgau draussen. Und dann haben wir so unseren kleinen Haushalt für uns gehabt. Der älteste Sohn ist in Frauenfeld geboren. Und dann war er gutjährig, als wir heimgekommen sind. Und dann hatte ich das erste Mal das Gefühl, Heidi, du hast nicht einen Mann geheiratet, sondern einen ganzen Clan. Und das war für mich als junge Frau nicht ganz immer einfach. Und dort hat es schon Reibungen gegeben, wo mir nachher wirklich, wo ich auf die Unterstützung von Peter ganz klar angewiesen war, wo ich ihn halt auch herausgefordert habe, dass er sich wie entscheiden muss, wo stehst du eigentlich? Ja, es gibt schon, dass man Meinungsverschiedenheiten hat, aber ich denke, das gehört zu einer Beziehung, dass man die nachher, dass man sich mit dem auseinandersetzt und die auch ausdiskutiert und dann geht es wieder weiter, oder?
nächsten Morgen hat Heidi mit Priska, ihrer Schwester, abgemacht. Die Tischdekoration für die festliche Tafeln am Samstag ist noch nicht ganz fertig. Eine gute Gelegenheit für Priska, ihrer jüngeren Schwester, ein bisschen den Puls zu fühlen. Ich weiss nicht, ob ich halt gleich plötzlich dann ein bisschen nervös bin, wie das rauskommt. Ja, aber ich denke, es geht ja auch nicht gleich. Ja, ich bin froh, dass ich dich und mir ein bisschen hilfst. Du, die kommt aber gut. Ja. Die Mitte noch reinkommt. Ich habe probiert zu filzen mit meinen Wolle von unseren Schafen. Ich musste aufgeben, weil zum Filzen braucht es ein langes, feines, stark gekräuseltes Haar. Und genau diese 3 Eigenschaften hat die Wolle von unseren Schafen leider nicht. Und wenn ich heute filze, dann nehme ich auch die Wolle vom Merino-Schaf, das eben diese Eigenschaften hat. Das ist noch ein bisschen Ein Knübeln, gell? Wenn es fertig ist, gibt es eine kunstvolle Blume für auf den Tisch. Die hätte ich, aber die nimmst du nicht so eng auseinander. Ja, so muss es auch sein. Das Entlebuch ist ein Biosphärenreservat der UNESCO. Daraus ist ein Verein entstanden, der sich alles um das Thema Energie dreht. Die Heidi ist aktiv dabei in diesem Verein und sie hat darum einen Sonnengarten auf dem Hof, wo die Leute anschauen und etwas lernen können. Der Garten gibt aber auch zu tun. Normalerweise habe ich ein paar Frauen, die mir helfen können, den Garten ehrenamtlich zu pflegen. Aber weil es heute so schönes Wetter ist, machen wir etwas für unsere Gesundheit und jetzt gehen wir ins Moor. Und da sind die Frauen. Hallo zusammen. Hallo. Habt ihr schon lange gewartet? Ja. Wollen wir los? Ja, wir gehen, ja, genau. Eine kurze Wanderung führt sie ins Metteli-Moos oberhalb vom Entlebucher Tal. So sind wir da. Jetzt geht's an. Da gibt es Wellness für die Füße und die Beine. Das geht jetzt. Noch ein bisschen krank. Im starken Schritt soll man durch das Moor durchwaten. Es sei scheint gesund. Das Moortreten ist mal gut, wenn man ein Problem hat mit Rheuma. Aber auch wenn man ein bisschen aufgelaufene Füße hat, wenn man einfach mit den Venen ein Probleme hat. Das ist so angenehm, es ist kühl, es tut das richtig abkühlen. Es gibt so ein ausgewogenes Gefühl. Ich fühle mich einfach wohl, ich kann die Seele ein bisschen bambeln. Und ich bin sowieso so ein erdverbundener Mensch. Und das tut das gerade ein bisschen bestätigen. Ich brauche das. Früher ist in diesem Hochmoor Dorf abgebaut worden. Heute ist es ein Naturschutzgebiet und es wachsen allerlei Beeren hier. Auch die Heidi im Metteli-Moos gesammelt. Mit Gelatine und Zucker werden sie aufgekocht. Für am Samstag will sie eine ganz spezielle Quarktorte zum Dessert machen. Ich wollte das meinen Landfrauen auftischen. Und ich habe geschrieben, herzhafte Quarktorte. Und die stellen sich sicher ein bisschen Quarktorte vor. Ich will sie aber mit dem Herzchen überraschen. Und darum muss ich die nachher ausstechen. Der Biskuitboden aus Zucker, Eier und Mehl wird bei 180 Grad 7 Minuten lang gebacken. Die Basis der Füllung ist Heidi ihre Quark aus Schafmilch. Zusammen mit Niedeln, Eier und Zucker gibt das die Masse für auf das Bödeli. In eine Hälfte kommen die abgekühlten Heidi, die andere Hälfte bleibt weiss. Und für die Frische tue ich ein bisschen Zitronensaft rein, aber wirklich nur ein bisschen. Und auch die müssen wir jetzt ein bisschen ziehen, dass die am Rand anfängt, ein bisschen fest werden.
Jetzt kommt für Heidi der schwierigste Teil des Desserts. So eine Nefeli-Bütze hat sie gar nicht gern. Jetzt halt ein bisschen Nöpperli-Arbeit, aber das habe ich mir selber auferlegt. Ich will es schön machen und darum nehme ich mir jetzt die Zeit und gebe mir ein bisschen Mühe. Aber ich bin schon die sich ein bisschen zusammenreissen muss, wenn es um Geduld geht. Jetzt muss nur noch die Füllung rein. Zuerst kommt die Schicht Heidi-Quark. Oh, jetzt sieht es super aus. Der muss ein bisschen fest werden. Und darauf kommt dann die weisse Schicht mit der Zitrone. Und zum Schluss bekommt jedes Herzchen eine eigene Verzierung. Es ist der Abend, bevor die Landfrauen kommen. So, zum Wohl, Schatz. Zeit für ein Glas Wein und eine Gelegenheit, mal über etwas anderes zu reden als über das Essen vom Morgen. Ja, ich bin heute mal in die Weide schauen, ob eine geklammert hat. Und? Es war nichts. Ich habe gemeint, Sie kommen so von Mitte weg. Ja, der Bob war schon dabei, aber manchmal dauert es noch ein bisschen. Das war ja nicht von Anfang an so ein Aktiver. Er ist sicher der Ruhiger. Und wenn ich nervös werde, versteht er sehr gut, mich oben runterzuholen. Und seine Stärke ist sicher halt alles, was mit der Landwirtschaft zu tun hat. Er ist wirklich der Bauer und er sagt, wodurch das geht. Und ich bin sehr, sehr froh um das. Danke, dass du hilfst. Gern geschehen. Ich hoffe, dass wir es durchziehen. Ja, kommt schon gut. Machen wir. Die Heidi und ihre Schwester Priska nehmen jetzt also das Menü in Angriff. Als erstes macht Heidi eine Rotweinsauce für ihre Schafkeule. Drin hat es getrocknete Feigen, Thymian und Zwiebeln. Ein bisschen ausschalten. Ich muss nachher ein bisschen köcheln. Darf ich euch bitten, habt einfach Platz. Danke. Was euch gefällt. Schön. Das hätte jetzt sein mit Filz, also mit Schopfsohle. Natürlich, klar. Ja. Da hat es gerade wieder Frage gegeben. Wow. Super. Ganz schön. Ja. So, liebe Frauen, jetzt habe ich die angenehme Aufgabe, euch noch zu sagen, was es überhaupt gibt. Ich denke, ihr habt schon ein bisschen gelesen. Zum Starten gibt es ein Schafkäsli im Knuspermantel mit Preiselbeeren und Blattsalat. Und für den Blattsalat bin ich einfach durch den Garten gelaufen und habe ein bisschen eingesammelt, gerade was mir über den Weg gelaufen ist. Eine Milchschafkühle, wie es schon sagt, eine Schafkühle von unseren Milchschafen, also so ist nicht von einem Lämmli. Dazu gibt es eine feige Rotweinschü und als Dessert natürlich Heidis herzhafte Quarktorte. Natürlich auch wieder mit Schafmilch. Also Milch, Fleisch, Wolle, voilà. Super. Du bist ein guter. Merci. Dann nochmal die Vorspeise. Schafkäsli im Knuspermantel mit Preiselbeere und Blattsalat. Ich bin gespannt, was die Frauen zu unserem Salat meinen. Ich habe wirklich Kraut und Kabis geerntet im Garten. Das ist Federkohl. Kann man ganz gut das Salat auch noch nehmen. Und dazu ein Haufen exotische Blättli. Jetzt haben die Weisschimmelkäsli ihren Auftritt, den Heidi vor ein paar Tagen auf die Seite hat. Sie werden durch ein geschlagenes Ei gezogen und bekommen einen Mantel aus einer Mischung von Paniermehl und gehackten Baumnüssen. Dann kommen sie kurz ins heisse Öl. Jetzt ist es ein bisschen ungleichmässig. Macht nichts. Schau, dass es nicht verschlirkst. Ja, ich muss das nachher noch einmal stehen. Das erste kommt. Die dürfen nicht zu heiß sein. Die muss man wirklich sehr, sehr langsam. Nebendran staunen die Landfrauen immer noch über die Tischdekoration. So, liebe Frauen,
Zur Vorspeise gibt es einen Weisswein aus dem Luzerner Seetal, vom Schloss Heideck, der Cuvée Heideck. Da brauchst du dich, gell? Merci. Bitte schön. Zum Wohl miteinander. Zum Wohl. Weil oder wie beim Wettbewerb um die beste Landfrauenküche muss bewertet werden, probieren die Frauen sehr sorgfältig. Der Weisswein zu der Vorspeise war schön, interessant. Vielleicht ein bisschen süß, vielleicht ein bisschen, aber nur ein Mühe. In der Küche ist die Konzentration hoch. Der Salat bekommt ein Himbeere-Dressing. Ob euch das reicht? Aber das habe ich da gerade einen Tropf gemacht. Hast du noch ein bisschen Papier? Ich brauche sie nachher noch. Vor lauter Papier geht die Salatsauce unter. Habe ich jetzt gesagt, ja. Jetzt kommen nämlich schon die brätelten Käse drauf. Und die Preiselbeere sind auch schon parat. Du kannst das sonst gerade den Deko drauf tun, gell? Ja, das Deko drauf. Und Deko, genau. Deko. Peter, du kannst servieren. So. Mach's gut, gell? Ja, gib mir Mühe. Hab Sorge, du. Jetzt So, haben wir auf den das erste ist gut und jetzt geht's an Schigo. Ganz professionell serviert Peter die Vorspeise. Du ist ein euch recht guter. Ja, vielmals. Sehr fein. Also die Vorspeise war für mich ein Gedicht. Der Käse war sehr mild und sehr fein. Und dann mit der Preiselbeere zusammen, das habe ich auch gerne. Das Süße mit dem Käse kombiniert. Die hat noch viel Salat gehabt. Am Tisch geht das grosse Salatblattraten los. Ah ja. Hat ihr eine König? Kohlblatt. Also ich habe Basilikum entdeckt. Der Salat dazu war sehr vielseitig, vielfältig, farblich sehr schön, von den Blättern her gut ausgesucht. Fisch, vielleicht für meine Begriffe gerade ein bisschen üppig, vielleicht ein bisschen gross genug im Verhältnis zur Sauce. Die hat mir ein bisschen gefällt noch, aber es ist sehr schön angerichtet. Wie viel Abzug gibt es für die knapp bemessene Salatsauce? Der Peter zieht schon mal die Bewertungszettel ein. Für jeden Gang gibt es Punkte auf einer Skala von 1 bis 10. Wie Hannekek. Ich finde, das passt super zusammen. Es geht weiter mit dem Hauptgang. Milchschafkeulen an einem Feigenrotweinschü mit Herdöpfelrosetten und Gemüse. Und jetzt muss ich ein Messer haben, das Hauptpreis kann. Jetzt muss die Keule vom Knochen. Von da sieht man ihn schön. Jetzt schneide ich da ab. Kommt gut, hä? Weißt du, was würdest du mir den Braten schnell in die Soße legen? Ach, ich doch dir gerne. Heiß ist es ja nicht einmal, sehr heiß. Dann machen wir nachher heiß. Aber ich kann nicht darum das Fleisch gerade wieder da drauf tun. Okay, du siehst, das können wir nachher schön tranchieren. Ja, bei Niederstufen kommt der Knochen schon nicht ganz gleich gut raus, wie wenn wir ihn dort richtig schmoren. Aber es geht. Wie eine Chirurgin löst sie den Knochen zum Fleisch raus. Und dann da noch ein bisschen drehen. Oder Briska? Hanne? Dann das Fleisch noch dass es noch ein bisschen warm bleibt. Noch ein bisschen warm machen. Aber es sieht gut aus. Was hast du das Gefühl? Genug Linde so? Ja, sehr. Ich habe fast das Gefühl, es könnte jetzt lind werden, bis die noch einmal warm sind. Zum Hauptgang servieren wir euch noch einen Wein aus dem Luzerner Seetal, ein Zweigelt. Merci.
Höchste Zeit für die Herdöpfelrosetten. Die müssen in den Ofen rein. Hofstetter. Hören Sie, es ist gerade sehr, sehr ungünstig. Sie können gerne morgen um diese Zeit anrufen. Geht das? Danke, auf Wiederhören. Das geht jetzt einfach wirklich nicht. Der Bratenfond kommt in die Feigensauce. Da nicht zu viel drin tun. Ich möchte schon, dass man da den Rotwein spült. Hast du auch noch probieren? Ist würzig. Blumenkohl, willst du noch pisten? Das glaube ich noch ein bisschen geben. Ist gut, die Zwiebeln merkst du schon noch. Ja. Der Rotwein gibt zu reden. Look, there. Look. Keine Dinge ins Willen. Ein Holzgeschmack. Das kann ich wegnehmen. Nein. Und dann kommen wir jetzt gerade mit dem Fleisch von jedem ein bisschen vorbei. Dann kann ich ein grösseres unten und ein kleineres davon legen. Ist die Idee. Super. Hast du zu viel Fleisch? Nein, das ist super so. Jetzt muss es Defig gehen. Vor allem, wenn man so viel drauf tun auf die Teller. Ein Tüchlein haben. Für eins mehr von diesen Kunstwerken hat es bestimmt noch Platz. Nur drauf mit diesen Rüebli. Zum Glück sind die Teller so gross. Und man kann ja zur Not ja auch in die Höhe biegeln. Oder Blumenköhle mit Kräuterbutter findet sicher noch ein Plätzchen. Ja, ist heiß, musst du schauen. Ja, will man da nicht die Finger verbrennen. So. Kannst du wählen? Das soll gehen. Schaffst du das? Ich lasse die Türen zu nachher. Merci. Der Peter hat das Servieren gut im Griff und die weißen Händchen machen schon noch Eindruck. Danke vielmals. Das ist schön. Ich wünsche Ihnen auch einen recht guten. Danke. Unerschrocken nehmen die Landfrauen den Hauptgang in Angriff. Der Hauptgang ist sehr üppig dahergekommen, von den Mengen her. Angerichtet eigentlich wunderschön. Ich denke, es war wirklich so, dass wir im ersten Moment das Gefühl hatten, hui, man nickt das auch wirklich. Er war vom Essen her sehr fein. Auch dort wieder ähnlich wie bei der Vorspeise hätte ich mir gewünscht, so ein bisschen mehr Pfiff im Ganzen. Also so Wintergericht schon, ja. Mhm. Sehr. Ich finde von Heidi, sie ist sehr mutig, was sie hat ausgelesen für ein Stück Fleisch. Das Fleisch, habe ich gefunden, ist leider, ich habe jetzt das Catchen an dem Fleisch. Die Soße war auch wieder ein Gedicht mit dem Feigengeschmack, süßlichen. Hat sehr gut gepasst. Auch der Hauptgang wird von allen bewertet. Nach dem Einsammeln der Zettel dürfen sie am Tisch ungeniert über den Geschmack und Präsentation des Essens reden. Feine Blumenkohle, ja. Hast du schon eine Sauce? Für mich dürfte jetzt jedes Gemüse mehr gewürzt sein. Also für meinen Geschmack. Oh, leck, du hast noch ein bisschen viel drauf. Haben Sie es nicht gerne gehabt? Obwohl, sie haben sehr, sehr gerühmt und sie haben sich entschuldigt, dass sie nicht haben ausessen mögen. Sie haben einfach beim Apero zu viel von unserem guten Schafkäse gegessen. Oh Gott. Okay, gut. Ist gut. Aber blind zum Essen ist es blind, ist es ja gesehen. Ja. Ich habe jetzt einfach gedacht, ein Stück Fleisch hat gelangt. Jetzt habe ich halt 2 drauf da. Und wenn der Käse so gut war und sie dort gegessen haben, ja, es ist so. Das Dessert ist ja schon fast gemacht. Heidis herzhafte Schafgefarktorte. Jetzt
habe ich immer das Gefühl gehabt, ich hätte kleine Quarkstückchen, Portionen. Aber wenn ich jetzt das gesehen habe, muss ich sagen, ich glaube, das ist dort. Ja, und die Frauen nicht so Hunger. Oh, du, schau mal. Einen Apfel gekauft. Hey, die habe ich die Woche heimgenommen. Das ist schon nicht schön. Sieht die auch so? Natürlich auf die Beere. Oder wenn wir die Äpfel lassen, nehmen Zwetschgen. Die Woche einen Apfel heimgenommen. Also ich denke, eine schöne rote Idee zum Garnieren. Hey, die kommen mir nicht Zwetschgen. Ich würde die Äpfel sein. Ich würde Zwetschgen nehmen. Ja, kann ich Scheibli auch. machen. Kann ich auch, das geht ja gut. Aber Mensch, soll ich auch feinere schneiden? Warte jetzt mal, weißt du, wenn wir ja nachher so einen Punkt haben, will ich so etwas da, siehst du? Gegen rauslaufend. Ja. Beim Dekorieren vom Desserttauer beweist Heidi, dass sie ziemlich flexibel ist. Statt den Äpfeln nimmt sie Zwetschgen. Ein Sablé und ein Schokiherzli ergänzen das herzige Tauer. Ja, jetzt ist gut. Ja. Jetzt ist gut so. Was meinst du? Schön. Bist du zufrieden? Ich habe auch noch alles drauf. Wenn ich schaue, ist gut. So, dann servieren wir das Dessert. Wo sind die Händchen? Die habe ich nur gebraucht für das heiße Tauer. Jetzt geht es wieder sonst. Hätte ich nicht verwünscht. Ade, ade. Ade, ade. Komm, hey, das ist ein Klatschwert. Oh, geschafft. Geschafft. Gut, gell? Mal. Also wir haben es geschafft, nicht wir sind geschafft. Das ist schon noch ein Unterschied. Dann kommen wir zum Dessert. Heidis herzhafte Quarktorte. Oh, schön. Merci. Dann wünsche ich euch Route zum Dessert. Danke. Zum Schluss geben die Landfrauen noch mal alles, obwohl sie eigentlich fast schon genug hätten. Heidis herzhafte Quarktorte. Das ist eben, wie es sagt, das war Heidi, ihre Quarktorte. Nicht meine. Ich mache andere Quarktorte, aber es war Heidis Quarktorte. Und wir sind die Schichten vom Biskuit zu Heidelbeer zu Quark hat man zu wenig auseinander gespürt. Die Leichtigkeit nach dem eher schweren Hauptgang hat mich wunderbar gedacht zum Essen und so als Abschluss sehr fein, wunderbar gewesen. Sehr viel, ja. Aber ich hatte jetzt nicht das Gefühl, es irgendwie nach Schaf oder so. Schon. Und ganz zum Schluss wird auch noch das Dekor bewertet. Ja, das Dekor war natürlich ganz originell. Wir haben ja wirklich nicht gewusst, was uns erwartet beim Heidi. Schaf war nach wie vor das Thema. Sie hat das ganz, ganz gut verpackt. Wirklich von Anfang bis zum Schluss, der rote Faden war da. Sicher viel Arbeit dahinter mit dem Filzen, mit diesen schönen Blumen, die sie gemacht hat. Sie hat sich sehr, sehr Mühe gegeben. Nach dem Essen gibt es eine Runde Kaffee für alle und für einen Gelust noch etwas Süßes. Zum Schluss einen richtigen, gehörigen Entlebucher-Kaffee. Einen schwarzen. Fein. Mit Eierlikör. Die Heidi bringt schon wieder alle zum Lachen. Zum Wohl zusammen. Zum Wohl zusammen. Nächste Woche reisen die Landfrauen in den Kanton Solothurn. Dort schwingt Nicole Reusser den Kochlöffel. Welche von den 7 Landfrauen den Kochwettbewerb gewinnt, kommt in der Finalsendung vom 8. November aus.